They told you everything was waiting for you They told you everything was set in stone You're a royal, you're a royal, you're more than one together However you go ever and ever after high Äh, Dex? Dexter? Dexter Charming! Ah, hier! Ich meine, iCupid! Was ist denn mit dir los? Und das war das Ende der Geschichte, Maddy! Oh, Raven! Naja, du weißt schon, Briar gibt am Freitag ne Party Und ich würde so gerne mit Raven dorthin gehen Aber ich habe solche Angst, es zu vermasseln Es gibt doch noch andere Mädchen an der Schule Heißt das, du fragst Raven für mich? So hab ich das nicht gemeint Ich wünschte, ich wäre wie mein Bruder Wenn ich der tolle Daring Charming wäre, dann würden mir die Mädchen zu Füßen liegen Wortwörtlich Wieso probierst du deine Datingfähigkeiten nicht bei Freunden aus? Das ist eine tolle Idee, du bist die Beste Wie wärs mit einem kleinen Danke-Küsschen? Das sind die großen Beschwörungsgünste Hey, Briar, wenn ich dich fragen würde, willst du mit mir ausgehen, was würdest du... Ach! Oh Mann! Und? Tat das weh? Tat was weh? Als du aus dem Himmel gefallen bist, denn Maddy, du bist wie ein Engel Oh, du sprichst auch rätselisch! Oh Mann! Also, dieses Wochenende? Du und ich? Oh Mann! Was dagegen, wenn ich mich setze? Raven! Ähm, sitzt du auch gern hier oben? Das ist der beste Platz in der ganzen Schule, um den Sonnenuntergang zu sehen Hey, hast du Lust mit mir am Freitag zu Briars Party zu gehen? Was? Ja, ich geh da lieber mit nem Freund hin Ist entspannter, wenn du verstehst, was ich meine Hexzellent! Wir sehen uns am Freitag! Ich geh zu ner Party mit Raven Queen! Hexz! Es hat funktioniert! Du bist die Beste!